Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Minecraft. Und wie mir gerade auffällt, der Hintergrund sieht einfach mega nice aus. Es sind die Zombies dort hinten. Und mein verzaubertes Schwert, aber es sieht mega nice aus, da mit den Feldern, mit unserer Zuckerrohrfarm und mit den Hühnchen im Hintergrund. Wow. Nicht schlecht, nicht schlecht. So, ich habe in dieser Folge Folgendes vor. Wir haben beim letzten Mal sind wir da das Village-Dorf ein bisschen absuchen gegangen. Und das Mal würde ich eigentlich gerne nochmal in Nether gehen, ein bisschen Glowstone farmen, aber das mal wirklich. Das habe ich jedes Mal gesagt, wir gehen in Nether Glowstone farmen und am Schluss bin ich irgendwie etwas anderes am machen gewesen. Und dann bin ich doch noch darum gebeten worden, oder mir ist gesagt worden, hey, pack doch den runter zum Verzauberungstisch, so wie ich das verstanden habe, gerade neben den Stegen unten. Und das mache ich doch liebend gern. Dann gehen wir da schnell einmal abwärts und jetzt könnten wir ihn eigentlich da in die Ecken reinpacken. Ich hoffe, ich habe es richtig verstanden. Wenn nicht, dann liebend gerne mal in die Kommentare schreiben und lieber da einen. Aber ich denke, so sollte das mal nicht schlecht sein. Und dann würde ich sagen, dann gehen wir jetzt erstmal ein Nickerchen machen. Gute Nacht. Oh. So, guten Morgen. Dann würde ich sagen, wir machen uns parat für einen Ausflug. Für das darf ich aber diese Sachen hier nicht mitnehmen. Weil ich glaube nicht, dass ich im Nether da Zombies würde finden. Den Kompass brauchen wir auch nicht. Und dann haben wir eigentlich genug Sachen dabei. Das Einzige, was ich sonst noch würde gerne holen wäre ein bisschen Erde, damit wir uns könnten auch umeinander bauen. Jetzt sind wir in das Ding rein. So 3 Stacks sollten sicher mal lange und dann können wir uns nämlich auch überall ein bisschen umeinander bauen, um gut Glowstone zu bekommen. Da bin ich auch Kupferbar am machen. Schau in dieses Rezeptbuch. Wir haben neue Rezepte verfügbar. Ja moin, weil das ist das, was ich eigentlich am wollen. Also wir können jetzt Kupferblöcke machen. Das finde ich jetzt nicht so interessant. Wir können Blitzableiter. Gibt's denn Blitzschläge in Minecraft? Das habe ich gar nicht gewusst. Ich glaube, das wäre noch ziemlich nützlich eigentlich. Oder was macht man mit dem? Ja, keine Ahnung. Keine Ahnung. Muss ich mich mal erkunden. So, dann tun wir das da auch da rein. Da haben wir auch langsam ein mega Puff. Das könnte man mal beheben. Aber ich würde sagen direkt mal, let's go ab in Nether. Gehen wir Glowstone suchen. So. Wir haben, glaube ich, am Anfang haben wir irgendwo noch Glowstone rum. Irgendwo gerade da oben. Mein Portal ist kaputt. Wieso ist mein Portal kaputt? Hat sich da jetzt gerade ein Creeper in die Luft gesprengt und dann ist das Portal kaputt gegangen? Ja, moin. Ja, moin. Und wie behebe ich das? Ich muss noch mal ein Feuerzeug haben, hä? Aber nur weil ein Creeper mich angreift, tut er das gerade das Portal abstellen. Ja, mega komisch. Ich habe etwas Goldiges an, nice. Ich muss nachher in dem Fall mal noch schnell nachschauen, wie man wieder ein Feuerzeug macht. Ich weiss das nämlich gar nicht, ehrlich gesagt. Und ob ich die Materialien da im Nether bekomme, sonst sind wir ein bisschen am Füdli. Sonst sind wir ein bisschen am Füdli. Dann frage ich mich, soll ich mich jetzt einfach... Nein, ich habe 17 Level, ich will mich eigentlich nicht unbedingt umbringen. Wir sammeln jetzt mal Glowstone und schauen, dass wir Holz bekommen für eine Werkbank. Und dann schauen wir nochmal, was wir genau brauchen für ein Feuerzeug. Das sollte man sicher irgendwie anbekommen. So, jetzt tue ich hier nämlich mich mit Erde aufbauen. Ach, meine Maus. Ich liebe sie. Funktioniert einfach fast nicht mehr. So. So, und dann machen wir hier nämlich schnell eine Fläche, wo das kann dann drauf runterfallen. Und dann können wir hier schon mal Glowstone sammeln. Dann haben wir den ersten Schritt schon mal gemacht. Das Einzige, was jetzt noch fehlt, wäre dann ein Feuerzeug. Wir müssen unser Portal wieder einsetzen. Wie kann mir das immer noch passieren? Mir passieren immer so komische Sachen. Mir passieren immer so komische Sachen. Das heisst, ab jetzt immer ein Feuerzeug mit dabei haben, sobald wir wollen, in Nether reingehen. So, das sollte eigentlich lange. Machen wir da noch eine Reihe. So, das sollte eigentlich lange, denke ich. Ja, wir müssen da noch eine Reihe machen. Der ist grösser, das Teil, als ich gedacht habe. Ja, das sollte lange. Okay. Jetzt weiss ich gar nicht, soll ich sie mit der Spitzhacke abbauen oder einfach mit der Hand am besten. Ich weiss gar nicht, ob es noch mehr gibt, wenn ich das jetzt mit der Spitzhacke machen würde. Und wir machen es jetzt einmal mit Hand, dass wir nicht unsere Sachen verschwenden. Weil wir müssen ja auch noch einen Ausweg finden aus dem Nether raus. Ich weiß auch gar nicht, ob es noch irgendwo per Zufall könnt so Portal spawnen. Das weiß ich halt nicht. So, weiterführen nicht. So. So, jetzt muss ich einfach aufpassen, dass ich wirklich nicht runtergehe, wenn ich die ganze Zeit so schaue. Aber ich glaube, das haben wir gut anbekommen. Nice, okay. Jetzt müssen wir da wieder runtergehen. Am besten, ich buddle mich einfach runter. Oh, falsche Ecke. Wo sind wir da genau raufgekommen? Nein, nicht da. Wo sind wir da raufgekommen? Nicht da? Da. Okay. Nice, so. Let's go. So, haben wir noch mehr Glowstone. Jetzt haben wir wieder mal ein bisschen. Ui. Ja, ist nicht wenig. Jetzt haben wir ein bisschen Glowstone gefarmt, das, was wir haben eigentlich wollen. Also ich würde gerne noch mehr farmen, dass wir wirklich mal einen Vorrat haben von dem. Jetzt haben wir einfach das Problem eben wegen dem huren Portal, wegen dem mega blöden Portal. Und ich habe keine Ahnung, ob es eben noch andere Möglichkeiten gibt, das irgendwie zu machen. Aber es gibt ja so eine Art Bäume. Die nehmen wir nochmal Glowstone. Es gibt ja so eine Art Bäume in Minecraft. Und ich wüsste auch, wo ich die finde. Aber es wäre wieder ein mega. Also, es ist wieder alles umständlich. Ich kann doch einfach wollen go Glowstone farmen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich würde sagen, wir rennen einfach. Da nehmen wir nochmal einen, oder? Ist das nochmal ein anderer? Lauf, Forrest! Lauf! Es läuft mit dem Ding falsch. Ach, Jägerli. Das wird ja wieder mal ein Abenteuer. Das wird ja wieder mal ein Abenteuer. Kann ich das nicht mit Fackeln entzünden? Das geht, glaube ich, nicht. Ich probiere das mal schnell. Das wäre jetzt gerade so etwas, wo mir würde einfallen. Nein, okay. Also da hat sich wirklich ein Creeper in die Luft gesprengt und wegen dem hat es da Zeug auch nicht runtergefallen, weil da vorne haben wir nämlich Bäume. Dass wir da vielleicht ein paar abbauen. Also mit dem sollten wir ja eigentlich so einen Tisch können machen. Warte, ich glaube es da, der ist nicht so hoch. Ich weiss auch nicht, ob das genau gleich ist mit dem. Und dich nehme ich mit. Einfach das Prinzip. So. Ich weiss auch nicht, ob das genau gleich ist mit dem Zusammenkehren oder so. Kann auch sein, dass das gar nicht der Fall ist. Das heisst, wir müssen schauen, dass wir jetzt eine Werkbank können machen können. Und dann müssen wir schnell schauen, wie wir das Feuerzünder können anbekommen. Aber ich glaube, die Materialien findet man da im Nether gar nicht, die wir würden brauchen. Ein Feuerzeug, glaube ich, ist da. Jetzt müssen wir da schnell güchseln. Wie mache ich ein Feuerzeug? Feuerzeug, Feuerzeug. Da ist es nicht drin. Das ist eine gute Frage, ob wir das überhaupt haben. Weil ich glaube, meine Feuerzeuge habe ich bis jetzt gefunden. Da ist es nicht, dann schauen wir da nochmal. Und da ist es auch nicht. Ey, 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 das könnte blöd kommen. Doch, da haben wir es. Wir brauchen Eisenbarren und wir bräuchten einen Feuerstein. Eisen habe ich keine Ahnung, ob wir das bekommen, aber ich glaube nicht, dass wir das bekommen. Im Nether. Und Feuerstein glaube ich auch nicht. Jetzt bin ich gerade am Überlegen, ob wir zurück in die Netherfestung. Also was wir natürlich machen, ist, wir können jetzt hier sterben und von der anderen Seite das Portal wieder anmachen. Das wäre natürlich eine Möglichkeit. Aber ich bin mir unsicher, ob wir in der Netherfestung nicht einmal noch in den Kisten oder so ein Feuerzeug drinnen gelassen haben. Weil ich habe gemeint, dort hätten wir mal Feuerzeug gefunden. Und ja, sonst sind wir wirklich am Viertel. Sonst müssen wir wirklich freiwillig sterben. Auf der anderen Seite des Portals müssen wir 17 Level verbrauchen. Also wenn ihr einen Tipp habt, wenn ich das im Nether rauskomme, schreibt es mir lieber gerne in die Kommentare, wenn ich bis dann tot bin. Aber ich würde sagen, wir probieren es mal in der Netherfestung. Also ich kann mal wieder nur Glowstone farmen und etwas anderes erledigen. Ich kann nämlich jetzt etwas parat machen zum Bauen, ein bisschen buddeln. Aber nö. Aber nö! Das darf doch nicht so leicht sein für mich. Das darf doch nicht so leicht sein für mich. Aber ich glaube, das ist einfach ein dummer Fehler, dass man wirklich muss schauen muss, dass man immer das Feuerzeug mitnimmt, wenn man da umeinander geht. Warte mal schnell, wir haben da noch ein paar Kisten, die wir noch nicht durchsucht haben, wenn ich mich nicht täusche. Ich glaube, nur da unten haben wir schon mal eins gesehen. Das da könnte ein Kisteli sein, aber da haben wir ja das Problem, dass mich dann die ganze Zeit die Schweinli angreifen. Nein, das ist keins, das hat nur so ausgesehen. Ja, wir gehen mal in die Netherfestung. Hoffen, dass ich etwas in den Kisten lassen habe. Wenn wir Glück haben, ein Feuerzeug. Und sonst müssen wir, eben, ich habe keine Ahnung, ob wir sonst noch irgendwo anders ein Portal finden, zum Rauskommen, oder ob wir jetzt wirklich einfach gefangen sind. Ob wir wirklich einfach gefangen sind und nichts anderes können machen, außer zu sterben. Ah, der eine ist abgegangen. Sali. So, dann gehen wir da runter und dann gehen wir wieder zu den gefährlichen Skelett. Und jetzt bringt es mir auch nicht gross Loren oder so etwas sammeln, bringt es mir auch nicht, weil ich immer noch nicht weiss, ob ich dann rauskomme. Hat es denn da noch Kisten da drinnen, in dem Teil? Weil da sind wir drinnen gewesen. Aber da unten drin sind wir noch nicht wirklich schauen. Ich meine, wir hätten genug Erde dabei, um uns mal. Oh, ein Goldblock. Ein Eisenblock wäre mir gerade. Da unten haben wir zum Beispiel ein Kisteli. Ich glaube, es würde sich wirklich lohnen, wenn wir da mal gegen oben gehen. Da. Ich glaube, das könnte sich wirklich lohnen. Wie mache ich das jetzt am besten, um mich da gegen oben zu bauen? Eigentlich so durch, dann müsste ich das fast da hinten machen. Aber da haben wir. Da kann ich nicht bauen. Ich muss runter. So, und jetzt da einmal da rüber. Ach, ist das doch wieder genial, was wir da machen. Dann haben wir wenigstens Detail durchforscht, die wir bis jetzt noch nicht gehabt haben. Da kann ich runterkumpen. Ja, moin. Jetzt blau ich da, aber ich glaube es direkt wieder so eine Art Treppe bis da rauf. Wenn ich das anbekomme. Also wenn wir wieder da ankommen, dass wir direkt können raufgehen. So. So die Art, dass wir da wieder einen Weg hätten. Und da mache ich zu. Ich habe keine Lust, runter zu gehen. Da mache ich zu. So, da ist auch ein bisschen finster. Das heisst, wir müssen da mal schnell ein paar Fackeln setzen. So, viele Fackeln haben wir nicht. Und die Möglichkeit, Fackeln zu machen, auch nicht. Jetzt muss ich einfach aufpassen, weil irgendwelche greifen mich an und irgendwelche nicht. Jetzt haben wir dort ein Kisteli und an das würde ich gerne an, in der Hoffnung, dass wir da drin vielleicht ein Feuerzeug würden finden. Soll ich mich jetzt einfach mal gegen runter wagen? Machen wir mal. Ganz ehrlich, wir haben ja gar keine andere Option. Das einzige Problem ist, wenn ich da unten sterbe, mein Zeug wieder holen. Wird mühsam. Ich glaube, ich schaue einfach, dass ich die ganze Zeit das Essen voll habe. Aber da unten sehe ich kein Kistchen. Einen Goldblock sehe ich da, sonst sehe ich da nichts zwischendurch. Also ich würde sagen, mit höchster Vorsicht gehen wir da an das dran an. Und jetzt müssten wir da runter noch. He? Einfach auf gut Glück, dass wir noch ein Kistchen finden. Was ist da? Lava, hä? Ja, da machen wir zu. Aufbuddeln können wir uns leicht. Wir haben wirklich genug Erde auch mit dabei. So, wir wagen uns ganz langsam da runter. Oh! Das war dumm gewesen. Ah, weißt du was, wenn ich schon da bin? Gibt wieder ein bisschen Gold. Wir haben so einen Mangel an Gold. Wir kommen immer näher dem Ganzen. Da unten haben wir aber ein paar Säulen und ich weiss nicht, ob mich von denen ein paar würden angreifen. Dann haben wir das Schwert schon mal in die Hand. Bis jetzt sieht es ruhig aus. Versorgener Schwarzstein und mega viel Pfeil. Und ich weiss gar nicht, ob ich die wirklich mitnehmen soll. Die Mannschaufel, ui! Oh, jetzt habe ich gerade Angst bekommen. Ja, die Mannschaufel. Es bringt uns alles nichts. Wir brauchen ein Feuerzeug. Haben wir da denn irgendwo nochmal ein Kistchen? Könnte möglich sein, dass wir da vielleicht noch ein anderes Kistchen finden. Also wir haben jetzt irgendwie 42 viel vergoldeten Schwarzstein. Keine Ahnung, für was wir den brauchen. Und wir haben ein Eisenschwert noch gefunden mit Haltbarkeit 3 und Diamantschaufel. Und nochmal Goldstiefel, wenn die kaputt gehen. Das ist noch ziemlich nützlich. Gerade danke vielmals an dieser Stelle. Liebes Game, aber ich würde eigentlich gerne da hinten durchschauen, aber da haben wir so viel Gegner. Ich habe wirklich Angst, dass die mich angreifen. Wir sind zuunterst. Mit Vorsicht. Das könnte zum Beispiel einer sein, der mich, glaube ich, angreift. Schau mal da. Nein, da hat es kein Kistchen. Ah, ich sehe das. Oi! Hey! Der ist hure stark! Wieso ist der so stark? Ein Pilgerbarbarer. So, mein Feuerzeug. Wieso ist denn der so stark? Diese. Diese haben wir. Hose. Und es Wert. Und dann holen wir unsere Sachen zurück. Ist ein Schwert? Oh, ich brauche noch schnell. Wir holen unsere Sachen zurück, wie jedes Mal. Ach, das wird wieder so witzig. Ich würde sagen, wir brauchen nichts außer die Ausrüstung und einen Feuerzünder. Und etwas Goldiges, aber wir haben praktisch kein Gold. Ah doch, da oben haben wir ein bisschen Gold. Moin. Was haben wir noch nicht? Ich glaube, einen Kopf haben wir noch nicht. So. Ich würde sagen, let's go. Aber wieso ist denn der so stark überhaupt? Der war ja übelst stark gewesen, der Gegner. Oh, etwas essen noch. Und ich muss machen. Ich habe keine Lust, dass mein Zeug respawnt. Haben wir noch überhaupt etwas zu essen? Wir haben, glaube ich, gar nichts mehr zu essen. Ja doch, ein Rüebli. Das nehmen wir mit. Und da ist nichts Essbares drin. Und da haben wir müssen Brot machen. So. So, ich glaube, wir sind wieder mega knapp in der Zeit, aber weit ist es nicht. Wir sollten das schaffen. So, jetzt tun wir unser. Hä, aber da läuft mein Portal noch. Ach du elende Nudle, du. Wieso läuft auf dieser Seite mein Portal noch? Hä? Okay. Jetzt haben wir da zwei Portale. Von mir aus. Ich komme nicht raus, ich komme nicht raus, komme nicht raus. So, dann schnappen wir uns schnell unsere Sachen. Let's go. Wir haben sogar ein verzaubertes Schwert gehabt, das stärker ist, aber der hat mich besiegt. Der hat mich besiegt. Ich bin immer noch geschockt davon, dass wir auf den Deckel bekommen haben. Ich bin immer noch geschockt davon. Aber wir holen unsere Sachen. Wir lassen uns das nicht gefallen. Jetzt haben wir auch wieder einen Weg zurück. Was ich meine, was hätte ich noch besser sollen anziehen? Also wir haben ja wirklich eine Eisenrüstung, ein verzaubertes Schwert gehabt. Wir sind eigentlich ziemlich stark gewesen, würde ich behaupten. Aber der hat gewonnen im 1 gegen 1 Kampf. Er hat gewonnen. So, dann da alles runter. Ein bisschen zügiger machen. Ich hoffe, ich stirb nicht nochmal, aber das Mal wäre es nicht so schlimm. Es wäre eher schlimm, wenn wir es nicht schaffen, unsere Sachen wieder zu holen. So. Und jetzt müssen wir einmal alles dort runter zum Kisteli. Wir haben uns da doch immer schön gegen runter gedingselt. Das müssen wir ein bisschen zügiger machen. Moin, das sind unsere Sachen. Schnappen wir uns. Ist das immer noch der gleiche? Das mal nicht. Oh! So, schnappen wir unsere Sachen und weg da. Nein! Oh, das ist normals. Ich glaube, ich verstecke mich da ganz kurz. Wir essen kurz etwas. Weil sonst überlebe ich den nächsten Kampf sowieso nicht. Der lässt uns in Ruhe und dann haben wir. Was haben wir denn da? So. Das Zeug haben wir. Und der lässt uns in Ruhe. Haben wir alles? Ich glaube, wir haben alles. Erde. Zack. Ist das erste Mal, wo ich es wirklich schaffe, meine Sachen aus dem Nether auch wieder zurückzuholen. Das könnte wirklich das erste Mal sein, dass wir es schaffen. Und wir haben, was wir haben wollen. Wir haben Glowstone. Jetzt müssen wir da einfach alles in Ruhe gegen rauf. Ich glaube, ich buddle mich wirklich da jetzt einfach gegen rauf. So, nice. Und raus wieder. Raus aus dem Loch. Und ich hoffe, wir haben alles. Wir haben viel wieder gefunden, wir haben unser Schwert wieder gefunden, wir haben Eisenschaufeln, Diamantenschaufeln, die wir gefunden haben. Ich glaube, wir haben soweit wirklich alles gefunden. Das Einzige, was wir nicht haben, ist. Doch, wir haben 8 Level. Vorher hat es mir gerade angezeigt, ich okay. Ich will sagen, wir haben alle unsere Level verloren. Aber wir haben noch 8 Level. Okay. Oh, der Nether macht mich so wahnsinnig. Er macht mich so wahnsinnig. Und jetzt haben wir seit neuestem zwei Portal bei uns. Was ziemlich speziell ist. So. Raus hier. Ich will raus hier. Ich will einfach aus dem Nether raus. Ich habe langsam ein Trauma von dem. Ich habe wirklich langsam ein Trauma von da. So, einfach raus. Alle ignorieren, einfach raus. Lasst mich in Ruhe. Ich muss jetzt zuerst mal 5 Minuten Gedenkpause machen. Mich können beruhigen von dieser Situation und von diesen starken Gegnern. Also die sind wirklich stark, die anderen Schweinli, die Pilgerschweinli. Ich glaube, selbst mit Diamantenrüstung hätte ich Probleme gegen die. Jetzt gegen den Schluss ist es gut gegangen, weil wir ihn immer haben können einigermaßen wegspicken, aber trotzdem ja. Naja. Und wir haben eine Diamantenschaufel. Also ja, wir haben 17 Level gebraucht für eine Diamantenschaufel. Also 17, 7 Level. Ja. Und wir haben ein neues Portal. Das ist da und das ist da. Jetzt hoffe ich, das macht keinen Einfluss. So, wir sind wieder back. Nein, es hat keinen Einfluss genommen. Das Portal bleibt da stehen. Ich habe jetzt Angst, dass da auch noch das zweite auftaucht. Weil dann hätten wir das müssen wieder abbauen. Und ob sie ihn abbauen, ist ziemlich nervig und langweilig. Ach, jetzt habe ich den Weg gefallen. Ich wollte so viel noch machen. Ich wollte noch so viel machen. Aber wisst ihr was? Ja, komm, wir verabschieden uns auf unserem Balkon. Das gefällt mir dort oben. Auch wenn es regnet. Werden wir ein bisschen nass, dann brauchen wir keine Dusche. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, es hat Spass gemacht. Wenn ja, lasst doch gerne einen Kommentar, ein Like oder ein Abo da. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Minecraft Schweiz. Danke vielmals und ciao.